Ja, hallo. Heute habe ich für euch ein App-Tutorial für die App-Entwicklung mit Swift unter iOS. Und hier seht ihr auch schon die fertige App, die ihr in diesem Tutorial entwickeln könnt. Das Tutorial ist auf Deutsch und beschreibt Schritt für Schritt, wie ihr die Anwendung erstellt oder die App erstellt. Aber hier zuerst nochmal ein kurzer Blick auf die App, wie die aussieht und was ihr da lernen könnt. Diese App verwendet einen Table View und in diesem Table View könnt ihr im Plus-Button den Image Picker von iOS aufrufen, dort dann ein Foto wählen. Ja, was nehmen wir hier vielleicht nochmal? Genau, wir nehmen hier nochmal, ich glaube, der Flyer oder wie er heißt hier in London. Ich wähle einen Ausschnitt, klicke auf Choose. Und kriegt dann nochmal einen Dialog angezeigt. Und in diesem Dialog kann ich hier ein Label eingebe, auf Fertig klicke und dann kriege ich hier eine Fotoliste angezeigt. Eine kleine in sich abgeschlossene App. Ja, das Tutorial habt ihr, wenn ihr so 30 Minuten Zeit habt, könnt ihr das mal durcharbeiten. Wie gesagt, ihr braucht dafür keine großen Kenntnisse oder eigentlich keine Kenntnisse in Swift. Keine Kenntnisse für Xcode, also das Ideale mal, um sich's anzugucken für einen Einstieg und dann zu sehen, ist das Ganze was für mich. Das Tutorial findet ihr hier bei uns auf der Webseite. Den Link baue ich unten noch in den Kommentar rein oder blenden euch ein zum Draufklicken. Ja, und hier seht ihr, das Tutorial beschreibt euch Schritt für Schritt, wie ihr Xcode startet, wie ihr ein Projekt anlegt. Ja, und wie er dann mit dem Storyboard die Oberfläche zusammenbaut, die Controls verlinkt und die mit Eigenschaften versieht und natürlich, wie er das Ganze dann mit Swift ausprogrammiert. Viel Code müsst ihr dafür nicht schreiben. Einiges wird euch auch automatisch dann ergänzt. Da hilft euch Xcode dabei. Ja, wenn irgendwo was nicht klappt, schreibt es in die Kommentare unten rein und wenn euch das Tutorial gefällt, würde ich mich freuen, wenn ihr einen Daumen nach oben gibt. Ja, das war's für heute schon. Bis dann. Tschüss.